Kommen in Frankens YouTube-Channel. Wir spielen Infinity War of Team Deathmatch. Natürlich verkauft ihr, was nicht sonst. Festivärbeschwert hast du nicht gesagt. Aber am Arsch! Ich krieg ihn mal aufs Maul, werdet ihr schon sehen. Da, fangt ihr an. Gut hier, schon. Stunning. Haukens, man. Na, komm mal, da drehe ich mich jetzt vor mir her. Wir liegen in Führung. Nicht ganz. Aha. So schieße ich. Ja, ja. Trotzdem der Wiesch. Sacknase. Oh, oh. Noch kleiner. Haha. Campen ist nix gut. Ah, da muss ich erst in Bama umschießen, bevor ich den Trottl erwiesch. Jaha. Warum? Geht das nicht schnell hinterher dann? Ghhhh. Von hinten. Der Wiesch hat er die M's, ne? Ja. Ja. Wuhu. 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 Du Schwanzlutscher, Alter. Du Schwanzlutscher, Alter. Du Schwanzlutscher, Alter. Du Schwanzlutscher. Ja, Alter. Ich trieb nix. Ja, meine Maus ist ja fett da weggestellt, aber jetzt müssen wir es reinhauen. Ähm. Auch nicht aufs Maul. Ich sollte mal probieren, einfach einen Tod schlägern. Vor allem mal in Zorn auszulassen. Aber nicht so... Tau. Ich sag das. Das geht mir so auf die Eier, dass man nicht mit einmal Prügeln den Tod machen kann. Meiner. Ups. Meiner. Nu wegen Numoff' den Verhauten, so ein Neckerei. Kring ihm aufs Maul. Da. Was hält man so? Nichts da! Mein Name. Nein, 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 ey, Gnarrt. Wichser. Ja, ich hab's verkackt. Kommt das durch? Ey, geil, mich an, oder? Ja, ich hab alles geflatert, alles meins. Ich kann mich da nicht umschalten. Aha. Meiner. Feindliche Drohne. Wenn man eben mit feindlichen, geflauchten, billigen Scheisse-Sachen Feindliche Drohne in eurer Richtung. Alter. Wenn ich geil machen kann, ist ja auch cool. Yeah, Alter. Endlich hab ich mal ein Video, wo es nicht so scheiße ist, obwohl ich der letzte Lurch bin, Alter. Ich spiel mich, weil ich der letzte Lurch war. Sagen wir so. Da ein Kanon liegt und dann bleib schnell. Hui. Jaaaa. Das ganze Bataillon versammelt auf 1 cm. Und dann schieß ich auch noch so scheiße. So kann's klappen vielleicht. Jetzt bleib... Aaaaah. Ich bin so scheiße. Feindliche Drohne in eurer Nähe. Ehh. Da. Na. Alter, schau mal was du ist. Die Alze ist ja hinter mir. Die ganze Lodung in die Pfiffen versinkt. Da bin ich dabei noch einer aufgetaucht. Der Akimbo. Ich sei eine schwule Sache. Ich glaub, ich brauch nicht mehr viel für den fetten Heli. Das will ich nur erlebt haben. Jetzt könnt's doch alle Schirm scheißen gehen. Fuck you. Be homo. Feindliche Versänger in Deckung. Ich schau was ich mir zusammenbaut hab. Kleiner Homo. Scheiß Typ. Jaa. Aber diesmal war das Spiel gar nicht mehr so schlecht für mich. Ich schau's jetzt noch bis zum Schluss was ich da gemacht hab. Ja, ich weiß. Es war Mannschaftsleistung dieses Spiel zu verlieren. Aber wir haben uns richtig Mühe gegeben. Das sind die Hosen. Jaa. Die ist hier mit dem Finger neu. Das ist ja was wir gekriegt haben. Tschau Leute. Hat Spaß gemacht. Peace. Warte mal. Wo ist denn der Scheißdreckpunkt der Übersicht? Das gucken wir uns noch. Wie scheiße war ich. In 17. 6. Uh. Jaa. Das darfst du auch keinn zeigen. Tschüss. Baba.